Der rundliche Zaunkönig ist winzig und nur etwa 10 Gramm schwer. Die Oberseite des kleinen Vogels ist zimtbraun, die braunweiße Unterseite fein quer gebändert. Der Schnabel ist dünn und leicht gebogen. Oft hat der Zaunkönig den kurzen Schwanz steil aufgerichtet und knickst. Am Boden bewegt sich der kleine Federball huschend wie eine Maus. Der Zaunkönig baut sein Nest aus Moos, Federn, Haaren und Wolle, gut versteckt, zum Beispiel in Wurzelstöcken. Oder wie hier, in der Astgabel einer umgestürzten Buche. Von einem beunruhigten Zaunkönig hört man harte, ratternde Rufe. Der Gesang des kleinen Vogels ist erstaunlich laut und besteht aus schmetternden und trillernden Strophen.